Okay, hi, David hier mit dem Thema auf der Nintendo Switch die Sprache ändern. Okay, also schauen wir uns mal an, wie das Ganze funktioniert. Bei mir ist aktuell Englisch eingestellt und sagen wir mal, wir wollen jetzt die Sprache wieder auf Deutsch stellen. Dann gehen wir hier auf System Settings, bestätigen das Ganze mit A, so dass wir hier in Optionen reinkommen. Dann gehen wir runter, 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 bis zu System. Also das müsste eigentlich, ich kann noch mal kurz hochgehen. Also das müsste ganz, ganz unten sein. Genau, bei System. Das Ganze bestätigen wir dann mit A, so dass wir rüberkommen. Und hier haben wir jetzt verschiedene Einstellungen, die wir ja, betätigen könnten. Und wir wollen ja auf Language, also gehen wir unten auf, ne, Sprache, klicken das Ganze wieder mit A an. Und jetzt können wir uns aussuchen, was wir haben möchten. Sagen wir mal, wir wollen das Ganze wieder auf Deutsch haben. Also bestätigen wir das dann mit A. Jetzt werden wir mal gefragt, also um das einzustellen, müssen wir einen Restart der Konsole durchführen. Das Ganze machen wir mal, also bestätigen wir wieder mit A. Und das Ganze geht aus und wird jetzt neu gestartet. Also man sieht Nintendo. Nintendo Switch Logo kommt schon mal. Und jetzt haben wir das Ganze auf A. Guck, jetzt steht hier auch schon, drücke denselben Knopf dreimal hintereinander. Ding, ding, ding. Dass wir hier reinkommen und wir können nochmal hier runter gehen. Man sieht das dann: Neuigkeiten, Nintendo eShop, Album, Controller, Systemeinstellungen. Okay, das war ein Video zum Thema Nintendo Switch Sprache einstellen. Ich hoffe, das Video konnte einigen helfen. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Mein Name ist David und eventuell sieht man sich im nächsten Video schon wieder.